ihr schon bemerkt habt, trocknet unser Tal ziemlich schnell aus. Ja, es ist nicht zu übersehen. Man spürt es überall. Es gibt immer weniger Wasser zu trinken. Ja, und weniger Grün zu essen. Ja, ich weiß. Und deswegen müssen unsere Familien zusammenarbeiten, um das wenige Wasser, was uns noch geblieben ist, einzuteilen. Von jetzt an dürfen wir nur noch das trinken, was wir zum Überleben brauchen. Keinen Tropfen mehr. Die donnernden Wasserfälle werden uns hoffentlich bald wieder Wasser bringen. Wenn nicht, werden wir das große Tal verlassen müssen. Das große Tal verlassen? Niemals! Das ist unser Zuhause! Dann dürfen wir eben das Wasser, das wir noch haben, nicht unklug verschwenden, so lange, bis der Wasserfall wieder fließt. Dreihörner verschwenden niemals einfach so Wasser, aber deine Familie tut das. Meine Familie? Wie kommst du darauf, dass meine Familie so etwas tun würde? Ihr trinkt immer so gierig, ohne an die anderen zu denken. Also, ich finde das ganz schön frech. Nun, Dreihörner verschwenden auch Wasser. Was? Du badest selbst dann, wenn du gar nicht schmutzig bist, jawohl. Und auch du hast schon Wasser verschwendet. Das unnötige Rumgespritze. Pfui, schäm dich. Völlig unmöglich. Sowas habe ich niemals gemacht. Aber Freunde, warum streiten wir uns? Das ist doch völliger Unfug. Bitte hört doch auf damit. Hey, wir spielen das Angeberspiel. Ich bin hip. Na, warte, ich krieg dich. Oh nein, nicht, wenn ich dich zuerst kriege. Petri, auch Angeber spielen. Hey, Frischling, du dürfst nicht mein Grünzeug gefressen. Petri eben woanders Angeber spielt. Aber Petri, du bist doch ein Flieger und kein Schwimmer. Petri sei noch kein Angeber. Aber ich bin einer, was? Die schon wieder. Oh nein, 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 nein. Doch, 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 doch. Ihr Frischlinge wollt also in unserer Schwimmgrube spielen, was? Diese Nörgler fangen an, mir auf die Nerven zu gehen. Wollen wir denen eine Lektion erteilen, Hip, hä? Wollen wir, hä? Wie du willst. Ja? Not. Oh. Lauf weg! Bis später. Ich möchte nicht in deine Haut stecken. Das ist nicht witzig. Irgendjemand hat mich bespritzt und kostbares Wasser verschwendet. Oh je. Ist alles in Ordnung mit dir, Littlefoot? Aha. Aber ich glaube, ich stecke in Schwierigkeiten. Dein Littlefoot ist schuldig, Wasser verschwendet zu haben. Was ist denn passiert, Littlefoot? Es war ein Unfall, Großvater. Ganz ehrlich. Ja, natürlich. Ich glaube dir, Littlefoot. Unsere Kinder verstehen das Wasserproblem nicht. Woher auch? Das große Tal hat ihnen immer alles gegeben, was sie brauchten. Wovon reden die Erwachsenen eigentlich? Was für ein Wasserproblem? Kommen denn die donnernden Wasserfälle nicht zurück? Tja, keine Ahnung. Besser wär's. Ich meine, warum sollten sie nicht? Vielleicht sind sie müde und müssen sich ausruhen. Wir müssen unseren Kindern beibringen, wie man mit dem restlichen Wasser vernünftig umgeht. Was heißt unsere Kinder? Dein Kind, meine Zera, würde nie Wasser verschwenden. Euer Littlefoot ist ein schlechter Umgang für sie. Wie kannst du so etwas sagen? Was ist, ein Umgang? Ich nicht wissen. Komm, Zera. Ab heute wirst du mit dem kleinen Langhals nicht mehr spielen. Aber Papa! Mein lieber Freund, ich glaube, du handelst übereilt. Littlefoot trifft keine Schuld. Ich sagte, komm, Zera. Nein! Zera, ich bin dein Vater. Ich weiß, was das Beste für dich ist. Ach.
Dimitri! Es ist Zeit, nach Hause zu fliegen! Oh, wiedergesehen. Komm schon, Mama. Komm, Ducky, du auch, Spike. Mach dir keine Sorgen, Littlefoot. Du bist kein, Umgang, was immer das auch sein mag. Aber das verstehe ich nicht, Großvater. Warum denkt Seras Vater, dass ich schlecht bin? Oh, er ist nur etwas durcheinander, Littlefoot. Manchmal machen die Erwachsenen eigenartige Dinge, wenn sie Angst haben.